Also hau ich ab mit Sack und pack ein paar Male 7 Sachen, die ich hab und da wird mir klar, es fehlt immer ein Stück. Doch ich mach mir nichts draus, setz den Wagen zurück und bin raus. Fahr gerade über Land, es wird gerade mal hell. Ich spüre Freiheit in mir, denk das ging aber schnell. Bleibe besser im Hier, denn es gibt kein Zurück. Und alles was ich brauch, ist mein Auto und Glück. Ist die Anlage an, dann geht der Sound ab. Und ich rauch die Zigarette, die ich dafür gebaut hab. Und schaut ab und zu mal an und dann nehm ich ziemlich krumm, denn Thomas die Haut ab. Und ich weiß, ich komm rum und ihr schaut ab und zu mal besser eure Straße lang, denn irgendwann komm ich an. Und dann hoffe ich, ihr wisst was geht und dass ihr mich versteht und macht was draus, denn ich euch verseht, bin ich wieder raus. Ich packe meine Sachen und bin raus, mein Kind. Thomas ist auf der Reise und am Rückenwind. Ich sage es euch auf diese Weise, alle die am Suchen sind mit mir auf der Reise, haben Rückenwind. Und wir fahren auch über Wasser, wenn noch Brücken sind. Hey, der Typ hat eine Meise, aber Rückenwind. Wir betreten neue Wege, die wir noch nicht hatten. Ich nehme euch mit, ein Stück in meinem Windschatten. Und noch genieße ich die Zeit, die ich daheim vertreibe. Denn zur Zeitvertreib führt der Weg meiner Freunde zu mir her. Meine Wohnung ist nie leer und es könnten noch viel mehr Partys abgehen, wovon wir absehen. Wenn auch die Freunde bei mir aus und eingehen und abdrehen, ist es egal, wie viel Aufsehen wir erregen. Weil wir doch noch mehr bewegen, bewegen wir uns auf anderen Ebenen und bringen mehr Bewegungen zu anderen noch Lebenden. Und fällt im Regen ein, er wird mein Wagen ja noch waschen. Hab ich euch in meinem Herzen und Musik in den Taschen. Und mit so einer Einstellung werde ich alles überleben. Sagte ich nicht irgendwann mal, es wird Regen geben? Es gibt nicht nur Sonnenschein, doch ich lass die Sonne rein. Yeah, der Meister ist im Haus und lässt die Sonne raus. Dann seh ich die Straßen, die Wolken, gehört die Welt mir. Ich hab nur Unsinn im Sinn und ich hab dich im Visier. Ich packe meine Sachen und bin raus, mein Kind. Thomas ist auf der Reise und am Rückenwind. Ich sage es euch auf diese Weise, alle die am Suchen sind mit mir auf der Reise, haben Rückenwind. Und wir fahren auch über Wasser, wenn da Brücken sind. Hey, der Typ hat eine Meise, aber Rückenwind. Wir betreten neue Wege, die wir noch nicht hatten. Ich nehme euch mit, ein Stück in meinem Windschatten. Und irgendwann komm ich dann in einem Wohnmobil an, mit somit ständig am Reisen, immer am Ziel und kann euch am besten beweisen, alle brauchen Vision. Ich hab die, ich steh vor eurem Haus und ihr lasst mich drin wohnen und wir fahren gemeinsam ab, weil ihr das selbst steuert. Dann geb ich euch meine Kraft, weil ihr mich anfeuert, denn wenn ihr beteuert, mich zu verstehen, dann lasst mich gehen und wir werden uns wieder